Der Senat der Vereinigten Staaten widmet sich derzeit einem Gesetzentwurf, der Washington klar Position gegen die chinesische Unterdrückung der Uiguren in Ostturkestan beziehen lässt. Vorgelegt wurde der Gesetzentwurf von den beiden Senatoren Marco Rubio und Robert Menendez. Das Schriftstück sieht vor, Gelder bereitzustellen, um die Verhaftung zahlreicher Uiguren, Kirgisen und Kasachen in Ostturkestan genauer zu untersuchen. So sollen um der effektiveren Arbeit willen das Außenministerium, das FBI sowie andere Dienste mehr Befugnisse bekommen. Tritt das Gesetz in Kraft, soll es den Weg für Embargos gegen China ebnen. In der von China praktizierten Assimilationspolitik in Ostturkestan finden weiterhin unbegründete Verhaftungen und Deportationen nach Innerchina statt. Offiziellen chinesischen Medien zufolge habe China junge Uiguren aus Houten bzw. Karakasch unter dem Deckmantel der Armutsbekämpfung nach China geholt. Laut der Turkestan Press wurden 167 Mädchen für den Einsatz als billige Arbeitskräfte nach Jiangxi verlagert. Verschiedene Nichtregierungsorganisationen riefen in Nigde und Gaziantep zu einer Demonstration gegen Chinas Assimilationspolitik in Ostturkestan auf. Auf einer anschließenden Pressekonferenz bekundeten sie ihre Solidarität mit den Uiguren. In Amsterdam eröffnete eine Person einen Informationsstand für die Aufklärung der Tyrannei in Ostturkestan, welches seit 1949 und gegenwärtig geschieht. Ein Schiff mit 120 Migranten an Bord versank vor der libyschen Küste. 117 der 120 Migranten sind dabei umgekommen, darunter auch 2 Babys und eine Schwangere. Das von Tripoli gestartete Schlauchboot verlor nach 10 Stunden Betrieb langsam an Luft und kenterte dann. Die Familie des im September 2018 in China verhafteten ehemaligen Interpol-Präsidenten Meng Hongwei sucht nun Zuflucht in Frankreich. Grace Meng lebt nun zusammen mit ihren 7-jährigen Zwillingen in Lyon, dem Zentrum der Interpol. Die Frau des Ex-Präsidenten gab einem französischen Radiosender ein Interview, in welchem sie von ihrer Angst vor einer Entführung berichtete. Sie erhalte merkwürdige Anrufe und das Auto der Familie sei beschädigt worden. Zudem hätten sie chinesische Personen bis zu ihrem Hotel verfolgt, weshalb sie in den Medien ihr Gesicht nicht zeigen wollte.